begrüße zurück zu einer kleinen Angespielt-Reihe. Ich nehme die Runde für 3 mal 10 Minuten ungefähr auf. Dann bleibt es auch für einen jeden schaubar. Kurzer Blick. Ja, die Kopfhörer. Jetzt wird ein bisschen zu laut übertragen, das Ganze. Ich kann's nur mal probieren. Warte mal kurz. Da leiser dran. Vielleicht wird's dann ein bisschen angenehmer. So, da. Ich hoffe, es funktioniert. Ansonsten kann ich's übers Schnittprogramm ja eh ein bissel korrigieren, den ganzen Quargel. Gut, Super Mario. Wie das Ganze zustande kam, später. Wir spielen jetzt mal 10 Minuten und dann belasse ich es dabei. Blub. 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 Ist es mittlerweile schon das zweite Mal, wo ich das Ganze aufnehme, da mir in der letzten Aufnahmesession dieser drei Spiele etwas passiert ist. Ich will jetzt nicht drüber reden, sonst ärgere ich mich wieder. Blub, blub. Bam, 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 bam. Hui! Blub, blub. Ah, da gibt's Münzos. Münzos Deliktikos. Bitteschön. Na, jetzt hammer's beinand. Blub. Blub. Ah, voll geil. Danke. Meisenarsch. So. Ah, da müsst ich wieder groß sein, gell? Warte mal ganz kurz. Ah, okay. Da sieht man wieder, wie schnell man etwas vergisst. Hopp. Hä? Ach so, ich glaub, die Zeit geht mir aus. Na toll. Ja, auch mal was anderes, gell? Bam, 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 bam. Blub. Blub, blub. So, da. Ach, ist das herrlich. Ich brauchte mal was Neues, weißt? Uah, neu. Für mich was Neues. Toll, Kenny. Du bist der beste Mario-Spieler. Blub, blub. Ja, der war eher knapp, gell? So. Nö, zurück. Machen wir das Level fertig. Ist ja nicht mehr weit, glaub ich. Toll. Ich weiß ja gar nicht, wie lang dauert's ungefähr, bis man dieses erste Super Mario durchgespielt hat. Eine Stunde? Wenn überhaupt, gell? Ich weiß es nicht mehr. Ist ja auch nur schon über 30 Jahre her. Und sollte ich nicht alles finden, sehen oder schaffen, wir machen hier nur ein kleines Angespielt. So. Hopp. Blub. Na komm her. Rauf hier mit dir, alter Mann. War hier nicht was? Genau. Da konnte man runter. Warte mal. Schui. So simpel die Spiele damals waren, gell? Ah, wart amal. Hier gab's ja auch eine Möglichkeit, glaub ich. Warp Zone 2 oder 3 oder 4. Mach ma 4. Oh. Haha. Toll, danke. Gab's nicht eine Möglichkeit, den Trottel runterzuschießen? Ja, was weiß denn ich? Ipsa. Ipsa. Yippie! Dü, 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 dü. Wow. Ach, schön. Wow. Danke. Toll. Gut gemacht, Kenny. Sehr gut. Gut gemacht, alter Mann. Tja, ich würd sagen, wir belassen's hier dabei. 8 Minuten für ein Angespielt von Super Mario reicht vorerst mal. Und wir sehen uns dann in der nächsten Aufnahme wieder, wenn es heißt, das wirst du dann sehen. Baba dawoi. Was war hier? Hä? Tschüssili. Hä?